Na, bin ich scharf oder was? Ich glaube, ich bin scharf, ne? Ja. Ja, ich bin scharf. Moin Leute, ich habe euch mal wieder was zu erzählen, ne? Aber erstmal muss ich euch mal was zeigen, ne? Guck mal hier, ich habe mir eine neue Sonnenbrille gekauft, ne? War neu beim Baumarkt, ne? Für Tante Elfriede war ich, ne? Ein paar Schrauben kaufen, ne? Und dann habe ich mich umgeguckt dann, ne? Und dann habe ich geguckt, da wo Schutzanzüge sind und so, wo Hammer sind und sowas und so eine komischen Sachen und Handschuhe. Habe ich gesehen, Alter, das ist geile Sonnenbrille, ey. Und habe ich gedacht, ey, die muss ich haben, diese Sonnenbrille, ne? Weil draußen hat die Sonne geschienen und dann habe ich gesagt, das passt doch, ne? Da kann ich mir gleich eine neue Sonnenbrille kaufen, ne? Die war auch günstig, 2,99 plus 95 Cent oder irgendwie sowas, ne? Und dann habe ich die aufgesetzt, ich dachte, boah, geil, da siehst du aus, ne, habe ich mir gedacht, ne. So, und dann bin ich dann rausgegangen mit den Schrauben, ne, an die Sonne, weil draußen war die Sonne, ne. Und dann gucke ich, Alter, die Sonne hat mich voll geblendet, boah, hat mir die Sonne voll in die Augen geschienen, Digga. Und dann dachte ich, was ist los, Digga? Was brennt mich die Sonne? Die brennt mir die Augen weg, ne? Was ist das denn für eine scheiß Sonnenbrille, ne? Ich wollte direkt wieder zurückgehen, ne? Direkt wollte ich wieder zurückgehen und den Kassierer in die Fresse hauen oder irgendjemanden da, was mir so eine Scheiße verkauft, ne? Aber dann habe ich im Spiegel geguckt vom Auto, ne? Ich dachte, boah, Digga, ey, geil, ne? Scheißegal. Die Sonnenbrille steht hier, ne? Irgendwie muss sie ja einen Schutz haben. Vielleicht ist das ja neue Mode, habe ich mir gedacht, ne? Aber egal. Das wollte ich ja gar nicht erzählen, ne? Was wollte ich erzählen? Ah, gestern, ne? Erstmal einen Schluck, ne? Warte mal kurz. Gestern habe ich eine geile Fernsehreportage gelesen, im Fernsehen gelesen habe ich, ne? Ja, da geht es da um das Sprachsyndrom von der Frau, ne? Sprachsyndrom, ne? Von der Frau. So Sprachschatz und so, und wie sie reden und warum sie besser reden als wir und warum sie uns immer irgendwie fertig machen beim Reden, ne? So, da ist mir eins aufgegangen, also so ein Licht, ne? Weil da hat der Reporter gesagt, ne? Wir Männer mussten ja immer still sein, ne? In der Steinzeit. Das geht ja in der Steinzeit. Ganz weit her ist das her. Ganz weit, wo Steine nur rumlagen, ne? Hier Stein, da Stein, Höhle. Kleine Höhle, große Höhle. Wo wir alle in so ein Fell rumgelaufen sind, ne? Ja, und wir Männers, wir mussten ja immer still sein. Ne? Wisst ihr auch warum? Wisst ihr auch, warum wir still sein mussten? Ne? Wir mussten immer jagen. Jagen mussten wir immer. Ne? Wir mussten immer das Tier nach Hause bringen. Den Leopard, die Schlange, das Bison. Und was weiß ich, was das war. Ne? Und wir mussten ja aufpassen, dass die Dinosaurier uns nicht auffressen, wenn die da irgendwo in der Gegend rumlaufen. Und Gorilla und was weiß ich und Leoparden und was weiß ich, was die uns da irgendwie für komische Tierchen da rumgelaufen sind. Ne? Wir mussten aber andere Tiere jagen. Ne? Wir mussten ja irgendwas zu essen haben. Ne? Und wir Männer, wir mussten ja für die anderen Leute da im Dorf ja sorgen. Ne? Da waren alte Leute, behinderte Leute, Frauen, Männer ohne Bein, mit Bein, weil die irgendwie vielleicht irgendwie vom Gorilla oder vom Leopard irgendwie Bein weggegessen hat, ne? Die mussten wir alle versorgen und alte Menschen auch, ne? Ganz klar. Wir sind ja ein soziales Volk gewesen, das war schon immer so, ne? Wir waren immer sozial. So, aber folgendermaßen, wir Männer sind auf der Strecke geblieben, ne? Weil wir nicht mehr so gut sprechen können mit den Frauen, weil die machen uns ja immer fertig, ne? Die können immer so gut reden. Und wisst ihr auch warum? Weil wir still sein mussten, ne? Wir mussten ja so still sein, weil wir mussten ja das Tier erlegen. Wir mussten das Tier jagen, ne? Wir mussten ja, ne? Wir durften ja nicht reden. Wenn wir reden, dann hätte uns das Tier ja aufgegessen, ne? Hätte uns kaputt gemacht, ne? Und deswegen waren wir immer still und haben unsere Fresse gehalten, haben so mit Gebärdensprache, kennt ihr diese Gebärdensprache, ne? So mit Händen und so uns unterhalten und so. Oder so, oder da kommt ein Tier, ne? Oder das waren bestimmte Zeichen, ich weiß nicht, was da war, haben die gezeigt im Fernsehen, gestern habe ich gelesen in der Reportage, ne? Ja, und die Frauen, was haben die Frauen gemacht da zu Hause am Lagerfeuer, ne? Die haben da gesessen und haben über uns rumgeschimpft, weil wir so lange gebraucht haben, vielleicht zum Fleischjagen, wir waren vielleicht tagelang unterwegs, ne? Und die waren verhungern und haben gedacht, ey, und haben über uns gelästert, ey, wo sind die Männer verdammt nochmal mit dem Fleisch und so, und dann haben die auch wahrscheinlich genug Beeren gesammelt und was weiß ich, was die alles gesammelt haben, ne? Kleine Tiere und sowas, und da hatten die aber Hunger, weil das hat wahrscheinlich nicht gereicht, ne? Ja, und deswegen ihr Sprachsyndrom ist besser entwickelt als unser Sprachsyndrom, ne?
Und deshalb können wir auch nicht immer so gut reden. Ich kenne das ja. Also neulich war ich auch beim Jobcenter, ne? Und dann habe ich gesagt, ey verdammt, ich habe keine Unterhose mehr. Können Sie mir eine Unterhose bewilligen? Und dann hat die Frau gesagt, nee, das können wir nicht machen. Bringen Sie mir erstmal Ihre alte Unterhosen, dann können wir tauschen, dann können wir sehen, ob die kaputt sind. Und dann kriegen Sie eine neue, ne? Und da habe ich auch gedacht, da konnte ich ja auch nichts sagen, ne? Oder neulich auch, da war ich bei Penny. Oder war das Penny? Ja, genau. Und da habe ich eine Kiste Korn geklaut. Das ist ja schon ein paar Jahre, habe ich schon mal erzählt. Ne? Und da war auch eine Polizistin. Ne? Und dann hat sie gesagt, Herr Schlucke, Sie sind ja schon wieder hier. Warum klauen Sie denn schon wieder? Und sie hat ununterbrochen gesprochen und mir geschimpft. Und ich konnte ja auch nichts sagen. Ne? Jetzt weiß ich warum. Weil die Frauen ja geübt haben, ne, am Lagerfeuer. Okay. Hast du schon den Müll runtergebracht? Nach Onkel Alfred solltest du auch gehen und Pansen besorgen. Ne? Ja, Mutti, mach ich ja gleich. Und Katzenfutter, die Stutze ist zu Ende, ne? Die mussten ja noch was zu fressen haben am Ich Ende weiß, des Monats, ja, ne? gehe ich ja noch. Aber komm erst mal ruhig, rasier mir den Rücken. Aber ich hab dir doch letzte Woche schon den Rücken rasiert. Du bist genau wie dein nichtsnütziger Vater, Gott sei ihm gnädig. Der hat ja auch nichts auf die Reihe gekriegt. Ja, Mutti. Ich muss gleich Was aufhören. machst du da schon wieder? Ja, ich mach doch schon. Ich höre gleich auf. Ich mach doch nur kurz das YouTube-Video zu Ende. YouTube-Video. YouTube-Video. Kein Arsch guckt sich deinen Mist an, den du da fabrizierst. Ich muss schon wieder losgehen. Ich muss für Mutti Enthaarungscreme besorgen, Katzenfutter besorgen, Pansen und so, habt ihr gehört, ne? Und ich muss schon wieder irgendwie die Haare irgendwie abrasieren. Deswegen sage ich jetzt Tschüss.